Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Dying Light mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Trollkönig. Hallo, Trollkönig. Hallo. Der Taverna. Salut miteinander. Und der Spanky. Gruseli. Ich bin wieder zurück in der Schweiz. Jetzt geht es wieder eine neue Session. Wir sind jetzt das letzte Mal hier bleiben stehen nach der Kanalisation und müssen jetzt den Weg nach Sektor 0 finden. Ob wir das finden? Ja, gute Frage. Zum Glück haben wir schon geschaut. Es geht nämlich hier rauf. So, Also los. Mal schauen, was uns da noch alles erwartet im Dying Light. Über einen Monat nicht mehr gespielt. Mal schauen, ob ich überhaupt noch zu Schlag komme. Die Steuerung ist ein gerade fremd. Ja, wir haben vorhin zum Glück kurz noch 5 Minuten ein bisschen getestet. Aber ob das im Kampf etwas bringt, ist ja die andere Frage. Es ist auf jeden Fall wieder ein bisschen ins Gedächtnis geholt, welche Taste für was ist. Ja, ich freue mich zusammen auf eine neue Session. Ja, wird sicher wieder lustig. Gespannt, wie viel das da jetzt noch kommt. Ja. Muss immer. Ja, Gut. was? Wie? Ah. Ah, jetzt. Ah. Da links kannst du auch drüber rauskumpen. Dann wollen wir mal. Jade, Crane hier. Bist du da? Jade, ich bin's, hörst du mich? Verdammt. Wie erwartet. Zeit für Plan B. Troy, Crane hier. Hörst du mich? Crane? Schön, von dir zu hören. Wie kann ich dir helfen? Ich bin in der Gegend und hätte was mit dir zu besprechen. Wo kann ich dich finden? Du bist hier? In der Null? Wunderbar. Siehst du diese zwei Türme? Einer höher als der andere, Baugerüste an beiden? Wir nennen es unser Loft. Geh dahin, wir warten dort auf dich. Neues Level, hä? Da. Was passiert, wenn ich jetzt da runterkomme? Okay. Dr. Camden, hören Sie mich? Ich glaub Crane nicht, hier. weil Wasser Camden, ist. hören Sie mich? Crane? Ja, Ja, es sieht aber nicht so hier. tief Was aus ist irgendwie. los? Es schaut etwas aus dem Wasser. Ich bin in Sektor 0. Aber ich glaube, ich gehe Ist gleich Jade links bei Ihnen? durch, ja. Nein, noch nicht. Da ich mich wegen Rais-Schlägern hier verschanzt habe, könnte es schwierig für Sie sein, mich zu erreichen. Apropos, Doktor, geht's Ihnen gut? Ich bin umzingelt, aber zumindest sicher. Kommen Sie hierher? Wir probieren es. Zuerst muss ich Kann unsere Jade und Figur Sarahs schwimmen? Forschungsdaten finden. Dann komme ich zu Ihnen. Verstanden. Ich werde Nehmen wir Trolli. Soll ich... Wollen wir? Ja, komm, mal. machen Ich wir. gehe. Kavi, Kavi! Also im Wasser Überlebt. bin ich. Ich lebe noch, ja. Ja. Ja, ich schwimme. Oh, Kampfjet. Ja, die wollen doch eigentlich die City zubomben, soviel ich weiss. Oder? Ah, Noch nicht Zeit bekommen. stimmt, ja. Kann ich echt auf die Zeltlachen runterjumpen, ohne dass man weh macht? Trolli, Das ist schon wieder Uhren ab. Schwimmen wir gleich durch. Ich komme mit euch mit da. Oh ja, ich kann können, auch. Ich hoffe nur, die können nicht schwimmen da. Bis jetzt ist da noch nichts. Achtung, Nein, wer hat gerade etwas abs da. Oh. Da haben wir gut. Wo müssen wir da raus? Wahrscheinlich Ja, wir waren ganz vorne, ja. Ist aber schön, das neue Level. Wie anders aufgebaut die Stadt. Oh, hä? da hat sogar Fisch. Hast du den Fisch gesehen? Ja, wenn du tauchst. Wenn ich tauche, sehe ich nur Müll. Müll, dreckiges Wasser. Helfen Sie den Überlebenden. Ja, Wir fühlen das uns ist mega allein, Jungs. Wieso bist du der Landweg gegangen? Ja. Ah, du arme Füssel da. Ja. Hey, das Gott ist schon wieder gut da. Wobei, im Moment sehe ich fast kein Zombie. ist noch die ganze Optik verschwommen. Jetzt Rennen kommt's auf unserer langsam. Straße. Ich habe alle bei Wow, euch. ich sehe nichts. Ich habe einen Punkt vorbeigesegelt. Kommt mehr. Oh, scheiße. Salut. Ah, da geht's weiter. Wow! Ja, da noch einen nehmen. Brennt Wasser. Oh, ich meine, gut, an der Straße kann ich den noch nehmen. Hat's. Da hat's. Ah, noch Ah, Schloss Polizei, knacken ja. da. Ich schaue heute. Was ist das für ein grosser Keiter da? Einfach nicht anlocken. Der macht Angst. So. Gell, das ist ganz komisch. Kommt er da hin, hä? Nein. Ah, Saumann. Ja, schon bei diesem Gebäude. Ich muss einfach mal da reinkommen irgendwie. Ah, Mod. Wo ist jetzt das Gebäude? Da. Ah, schau Da da. denke ich, wieder am Klettern ist. Weißer Transporter hat es noch etwas. Da. Ah, ist schon zu weit. Sicherheitszone freigeschaltet. Nett. Weiter. Ja, die da, wo wir jetzt beginnen sind. Was hat jetzt da, was bist du runtergefallen? Gemeint, ich bin der Fallmeister. Oh oh. Wo geht's da durch? Ah, da hier. Sicherheitszone. Nein, nein, nein. Und wo benutzt man das Medipack? Das K ist das bei mir nicht. Ja, H, da bin ich. wie Hans. Ah, ah, Ja, wo geht's da weiter? Oh, da hinten. Schauen wir uns doch mal die schöne Aussicht an. Bist du schon zuoberst? Ja, fast einmal. Fast zuoberst auf dem Turm. Ah, da oben sind. Ah, da bist du. Jetzt sind wir auf der Seite, wo das Stadion ist. Im Vorher sind wir dort hinten, wo es räuchelt. He? Ah ja, schau da, ja. Ein ganz anderer Stadtteil, hä? Ja, ich habe ja vorhin gerade gesagt, neues Level da irgendwie. Oh, sieht Aber- aber schön aus. Und ich habe ja mal gefragt, können wir echt in das Stadion, das wir dort mal gesehen haben? Die Frage hat sich auch jetzt gerade erübrigt. He? Mhm. Da kann man öffnen, soll ich mal öffnen? Ja, mach doch mal. Oder der Muss. Trolley muss. Ah, jetzt hast du den ah. Zeige zum Abrutschen. Jetzt, Hey, was eine Ehre. Ich bin Savvy, der Technikfreak hier bei uns. Ich habe das Funkstörsignal beinahe durchbrochen. Hier, sprich mit Troy. Hallo, Kyle Crane. Schön, endlich mal das Gesicht zur Stimme zu sehen. Du suchst nach Jade Aldemir, oder? Ja, hast du sie gesehen? Weißt du, wo sie ist? Jade, hier ist Troy. Hörst du mich? Was gibt's, Troy? Jade, ich bin's, Crane. Ich weiß, dass du zu Camptons Klinik willst, aber da sind Massen an Zombies. Und Rais Schläger. Ich komme und helfe dir. Crane, lass mich in Ruhe. Wenn ich deine Stimme höre, denke ich ständig an Rahim. Bitte hör mir zu. Die Sache ist die. Der GRE hat mich angeheuert, okay? Ich sollte rausfinden, wem Rais die vertrauliche Datei geschickt hatte. Aber das ist jetzt egal, denn das Ministerium hat sich gemeldet. Jade, sie wollten die Stadt bombardieren, aber ich konnte sie überreden zu warten. Denn sie wollen die Forschungsdaten, die du hast. Wir müssen ihnen irgendwie mitteilen, dass wir die Daten haben. Du Bastard! Du verlogener Jade! Bastard! Jade! Oh. Crane. Jade war bei unserem letzten Kontakt in der Universität, östlich von hier. Falls von deiner Geschichte auch nur ein Funken wahr ist, musst du sie finden. Die ist mit ihrem Gesicht auch ein bisschen im Boden geslidet. Ja. Herdplatte geküsst. Da gibt es hier noch etwas zu finden. Bodenplanken. Da kannst du auch mal noch Da runter. wäre noch was. Ah, da ist noch einer. Hey Joe. Davi. Der da. Auch eine Nebenmission. Raubkopierer. Wenn Da wir ist die ein an. Hacker oder so. Irgendwo haben wir doch noch Licht gehabt. Wo war Licht gewesen? L. T. T. Du musst nach Jade suchen, Crane. Y. Jetzt müssen wir in die Universität. Da hinten, hä? Schon wieder. Ah, die Chats haben noch cool ausgesehen. Ja, schon. Ich Also, würde sagen, Uni. Nicht Nein. jetzt! Ich möchte da über das Seil runtersliden da. ich habe so einen komischen Anfall gehabt. Und da Ah, immer da noch wie- einen. Da weiter unten hat es noch Händler und so Zeug. Ja? Gerade alles nur verschwommen gewesen. Also gut. Uni ist, mal schnell einen Blick auf die Karte riskieren. Ja, Linke mittelmäßig Seite. weit weg. Unterwegs hat es noch gerade eine Safe Zone. Wenn wir die schnell holen. Ja, da hätten wir einen. DRE-Paket wäre auch noch gerade da. Seht ihr das? Nein, kann ich gerade nicht sehen. Ja, wo? Wenn du die Map aufmachst, ein bisschen links. Mir nicht. Das Ich auch Symbol mit dem Pfeil nach oben. Seht ihr nicht? Nein. Wie mache ich da eine Markierung? Da. Okay. Ist noch orange markiert. Ja, da könnten wir über das Seil runtergehen da. Also gut. Geht dir vor. Geh ich vor. Hey, hat man sich an das Ding, oder? Gute Frage, spielen mit Kästchen. Mit Leertasten. Oh. Das ist klar, ja? Die gehen mit dem Baseballschläger an. Hat jemand Granaten? Ich schiesse uns einfach mal. Oh. Ah, erledigt. Da kann man es auch lösen. Ah, aber okay, Scheiße. Schnappen wir uns das Zeug, Horti. Uiuiui, da kommt ein Zombie. Wie geht das? Was gibt's? Ah, nicht Schloss geknackt. Nicht schiessen, nicht noch mehr anlocken. Melde mich wieder. Und noch ein kleiner Ratschlag. Geh den Infizierten aus dem Weg, ja? Gefährlich waren sie schon immer, aber jetzt sind diese Mistkerle so zäh wie nie zuvor. Okay. Da kann man auch noch mehr. Ah, das ist. Hey, ich habe ein Problem mit dem Schlossknack. Wird es mal jemand anders? Wo hast du eins? Oh, das GRE-Paket da. Ich probiere es mal. Also mal, hallo. Ist die Waffe besser? Ist offen. Gut. Ich nehme es. Hast du genommen? Ja. Aber vielleicht muss es jeder nehmen, es kann sein. Ja. Ich habe das Katastrophenhilfepaket genommen, ja. Oh, da ist aber gerade ein bisschen etwas abgegangen, he? Anhand von diesen Leichensäcken, die da liegen. Oh ja. Wärme. Also, ich mache jetzt meine Markierung habe ich jetzt wieder weggemacht. Mach eine gerade auf die Safe Zone oder so, die dort in der Nähe ist. Wo man das ist dann halt praktisch, ja. Nicht das grüne Ding, da die Heime schon, oder? Nein, das rote. Ah, da oben ist... Okay. Okay, dann kommen wir doch gerade raus, hä? Wow, was ist ein Zombie? Oh Mistvieh. Also. Jetzt einfach noch ein bisschen mit Tarnung einschmieren. Vollstoff. Ja, Vollstoff nebendurch. Ich sehe sie eh nicht. Ich geh mal aufs Dach. Die Safe Zone ist auch auf dem Dach. Nein. Wow! Ich bin auf dem Dach, aber... Super. Und tschüss. Dann irgendetwas. Oh, Troll, schau mal zum Fenster raus. Hallo. Ja, hallo. Ich komme aber da nicht rein. Du musst auf dem Dach rauf und von oben rein. Ja, hier kommst du aber nicht auf das Dach. Wow, was ist das? Wie geht jetzt? Ah ja, genau. So und mit da. Hat da gerade einen Kampf von Härte. Ah. Ich frage mich auch, wie seid ihr dort raufgekommen, Mann? Shit. Der hinteren Seite bin ich Fenster, wo du bist, kannst du wow, jumpen. Nein, dort oben dran ist eben ein Plakat, da kommst du eben nicht rauf. Der hinteren Seite, wieder runter und auf der anderen Seite bin ich. Ah, jetzt bin ich sie freischalten. Die Sicherungen sind drin. Fehlt noch. Ah, den Strom einschalten. Sehr schön. Juhu! Sehr voll geil. Voll geil, du hast noch einen Kasten verschieben. Ah ja, zum Tür verschliessen. Ja. Es ist aber schon viel geil. Mir gefällt das Level da recht cool. Kampftagebuch. Gefällt. Jo, weiß nicht, hä? Safe Zone heim. Ja, Uni, nächstes Ziel. Okay. Ich bin moderner da, hä? Warte schnell, ich tu noch schnell das Ding entfernen da. Ja, da hat's aber auch noch Kisten da. Oh, Schloss knacken schwer, okay. Wo bist du? Anulu? Irgendwo ganz oben. Habe ich ihn nicht verwünscht? In der Sicherheitszone? Ja. Auch nicht. Und tschüss. Ja, schmeiß ihn runter. Wow, das ist wirklich ein schweres Schloss. Ich liebe das Spiel, es ist so gemein, aber... Du kannst richtig fies sein. Oh oh, oh oh, oh oh. Usch. Heil und Donner, das ist das erste Schloss, das ich nicht aufbringe. Komm, vielleicht schaffen wir es zusammen. Ah nu, ah nu, ah nu. Ja, da oben braucht es. Da oben ist, braucht es vor allem noch Dietrich. Ich kann nicht einmal mehr welchen. Nein, den bringe ich wirklich nicht her. Sehr schwer, oder was? Ja. Na, dann werde ich es auch nicht schaffen. Ah, musst du probieren. Ups. Weißt du, da liegt so viel Alkohol um, aber du kannst ihn einfach nicht nehmen, weil er halt in keiner Kiste drin liegt. Das ist doch einfach ein Witz. Open. Oh. Hure kleine Nice. Bereich, ey. Edelsteine. Nice. Ja, genau, das Das habe ich auch ist drin gehabt. Geek! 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 So, dann ab zum... Uni, andere Seite, hä? Ja. Ist aber geil da, mir gefällt das. Ich kann nicht da zu dem Minaretttür wieder kommen. Ja, können wir. Was, das... Oh, oh, oh! Wo ist welches? Verdammt, hab ich's. Oh, Sally zusammen. Habt ihr mal die Horde gesehen da unten? Ja. Ja, unglaublich. Okay, das da auch noch nicht gemeint, sorry. Glück sind wir auf den Dächern. He? Vielleicht mal noch das Medipack reinhauen. Cool gemacht da die Kupferoberfläche, muss ich also sagen. Mhm. Scheiße, wirklich cool gemacht. Ah, da ist noch die Kiste. Schloss knacken, Ja. sehr, sehr schwer. Scheiße. Ja, danke. Ja, Oh, ja, ne. Oh, da hat es einen Mod in dieser gelben Kiste. Ja, habe ich auch einen bekommen. Was, wo? Ah, nice. Feuerklingen-Mod, ja. Oh, ey! Was bleibst du eigentlich? Ja. So, gang runter. Gang runter. Ah. Jetzt gut an, er ist weg. Beruhig dich. Nein, wir sind noch da. Jetzt ist er auf runter. Ah ja? Wir auch. Mir ist schon lange abgehört. Haben wir, Ja, gut, offen. haben wir aber eine gute Latenz, hä? Nice, Rolle. Mhm. Hab ich da dran gehalten? Shit, Mann. Ja, ich könnte auch ein bisschen Heilung brauchen. Ja, da. Hopp. So, wollen wir echt da... Okay, die Frage hat sich geklärt. Was denn? Ja, da unten Dann kommt nichts runterschiessen. drüber. Ich habe gefragt, ob wir wollen rutschen. Es hat ja eine Schnur über. Ah. Gar nicht mitbekommen. Nein, kommst du da nicht durch, ernsthaft? Hoppla, hä? Kommst du wieder raus? Das ist die nächste schwere Kiste. Ja, probier es mal. Dschungelcamp, Bei mir Dschungelcamp. hängt das einfach in der Luft. Aber so richtig. Was? So lustig aus. Der Zombie, der, den ich umgekickt habe, der ist einfach in der Luft jetzt. Ah, Macht den Spagat. komm nicht mehr. Christoph? Ich glaube, da unten wird gerade nochmal das GRE-Paket liegen irgendwo. Ja, irgendetwas wird mir auch angezeigt. Ah ja, so etwas Weisses da, hä? Ja. So. Nicht? Da ist auch die Uni, hä? Oh! Ein Säbel, dann warte mal, sorry, den muss ich jetzt gerade ausrüsten. Was habe ich jetzt da gerade? Oh, ein Sepoy-Säbel. Der kommt gerade mal da. Jetzt sind wir noch zu hoch, jetzt müssen wir noch unten rein. Ja. Nein, Moment gesetzt. Oh, so ist doch. Ah, da ist eine Leiter. Gehen wir runter. Hey, ciao, da hockt einer. Hey, haben Sie eine Frau namens Jade Aldemir gesehen? Lange dunkle Haare, so eine Taffe. Ja, hab ich. Sie hat mit dem da drüben gesprochen. Danke. Mit welchem dem da drüben? Dem da drüben. Wo bist du? Da wieder da, ne? Ja, aber das Komische ist ja, bei mir ist ja der... Wollen wir da mal rein? Ja, da gehen wir auf... Wenn wir rein kann, ja. Jade? Jade! Bist du hier? Wer sind Sie? Was wollen Sie? Hat der einfach auf den Schnurren da unten. Die ist Eine Spur von Jade. Wir kommen in Frieden. Da kannst du mal fragen, der Fidan. Alle Spieler werden benötigt. Willst du handeln? Okay. Hey, können Sie mir helfen? Ich suche nach einer jungen Frau. Dunkle Haare, zierlich, schlagfertig. Sie heißt Jade Aldemir. Ja, die war hier. Sie haben sie gerade verpasst. Sie saß hier eine Weile mit finsterer Miene herum und verschwand dann. Scheiße. Hat sie gesagt, wohin sie wollte? Nein. Aber Sie sind Crane, richtig? Das ist von ihr. Amir, warum hat sie das für mich dagelassen? Keine Ahnung. Aber sie bat mich, Ihnen etwas zu sagen. Nicht noch einmal. Was immer das heißen soll. Mimi. Ah, das ist aber so ein Nebenquest, oder was? Ich frage mich jetzt auch, da wäre auch da Händler. Verkaufen F. Wow, ein bisschen Geld. Was kann ich kaufen? Was kann ich kaufen? Was kann ich kaufen? Wollte ich denn überhaupt etwas kaufen? Der hat nicht viel Schlaues. Mal alle Wertsachen verkaufen, es gibt 200'000. Ja, ja. Wir haben ja noch einen Punkt zum Vergeben. Wir haben ja noch einen Punkt. Hm? Kraftstufe habe ich noch einen Punkt zum Vergeben. Wenn sie weiter werden. Du wirst nirgends etwas Besseres finden. Ja, wenn wir doch hier beim Trade sind, machen wir noch ein ganz kleines Folgenpäuschen. Ich hoffe, es hat mir gefallen. Wenn ja, lasst uns doch alles Daumen hoch da. Der Taverno nimmt schon schnell auf. Der Trolli macht ja manchmal ein kleines Päuschen, also schaut beim Taverno auch noch vorbei. Ja, würde mich freuen. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss zusammen. Bis dann.